Ich muss immer an euch denken. Schätze, Säbelschwinger ist sein wirklicher Name. Schieb doch mal ein Bier rüber, ja? Ach, er ist alles, was ich mir nie erträumt habe. Ich hab schon viel von euch gehört, Säbelschwinger. Echt toll. Es ist mir eine Freude, euch zu Diensten sein zu können. Ihr habt gewonnen und Whisper das Leben geschenkt. Beeindruckend. Ja. Ich habe immer gewusst, dass ihr zurückkommen würdet. Helft ihr uns? Es naht etwas. Etwas Böses. Ja. Ich habe immer gewusst, dass ihr zurückkommen würdet. Ich bin überwältigt. Das ist wundervoll. Hey. Ja. Ich bin überwältigt. Das ist wundervoll. Juhu. Echt toll. Ich hab schon viel von euch gehört. Ihr könntet vielleicht ein Haus für uns kaufen. Ah. Ich hab auch was ich mir nie erträumt habe. Ja. Hahaha. Hurra. Nur ein Wort. Ehering. Ja. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Hurra. Hurra. Folge mir. Klar komme ich mit euch. Hurra. Hurra. Ich werde müde. Ich werde müde. So mächtig. Doch so barmherzig. Ich werde müde. Warte. Damit kann ich leben. Tschüss. Hurra. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Juhu. Hurra. Klar komme ich mit euch. Hurra. Hurra. Hey. Folge mir. Er geht mir einfach nicht mehr aus dem Kopf. Klar komme ich mit euch. Hahaha. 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 Warte. Ah, ich werde. Das ist's! Au! Es ist heiß hier drin! Oder ist nur mir so heiß? Das ist nicht besonders lustig. Es ist heiß hier drin. Oder ist nur mir so heiß? Was wohl zu Hause so los ist? Es ist heiß hier drin. Oder ist nur mir so heiß? Ich werde müde. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich werde müde. Ich wäre gern eure Frau. Und so heiratete der Held. Wenigstens einen Tag lang wurden die Sorgen des harten Alltags beiseite gewischt. Was ihr aus diesem Haus gemacht habt, gefällt mir. Da seid ihr ja mein Liebling. Hey. Ich möchte sagen, wie sehr ich euch liebe. Folge mir. Folge mir. Na, komm ich mit euch. Habt ihr mir das nicht schon geschenkt? Hey. Ich möchte sagen, wie sehr ich euch liebe. Hallo, geliebter Ehemann. Kommt, kommt. Wir hüpfen ins Bett. Ihr seid unanständig. Ihr seid unanständig. Mann, was für ein Held. Mein Feind, da drüben. Macht euren Frieden ins Gorn. Lusam bleiben. Wachsam bleiben. Boah. Braucht ihr einen guten Schwertkämpfer? Wunderbar. Yay. Ja. Tja. Na gut. Oh ja. Yay. Kommt schon. Gebt dem Mann. Das Schwert sieht recht eindrucksvoll. Ich drück die Daumen. Mal sehen, wie gut der Held ist. Wow. Ihr seid stark wie ein Riese. Wenn das der Halbzinger fährt. Das war echt nur wichtig. falls sich das auchroit -, wenn ich dieses Jahr aufgeregt bin, ich blöde dich also mit zwei wo das Lä functionality ist, die Däumen volumes vorliegen. Vielen Dank.